Mein Name ist Lukas Wenger, ich bin Leiter Beratung bei der Firma BIND in Winterthur und wir sind heute zu Gast bei der Schweizerischen Patientenorganisation und der Geschäftsführerin Susanne Gedamke. Vielen Dank, dass wir bei dir zu Gast sein dürfen. Kannst du dich kurz auch vorstellen, wer du bist und was die SPO macht? Gerne, ja. Vielen Dank erstmal für euren Besuch. Mein Name ist Susanne Gedamke. Ich leite die SPO seit ziemlich genau 5 Jahren. Ich habe jetzt das 5-jährige Jubiläum. Und bei der Leitung der SPO liegt es mir sehr am Herzen, die Partizipation von Patienten in den Vordergrund zu stellen. Die SPO ist ganz lange eine Organisation gewesen, die eher so Dienstleistungen angeboten hat. Das ist auch immer noch ein wichtiges Standbein für die Organisation, also Beratung von Patienten. Was wir aber seit einigen Jahren zunehmend machen, ist auch Patienten wirklich auf Augenhöhe einzubeziehen. Das heißt, mit Patienten zusammenzuarbeiten. Und das ist ein Thema, das mir extrem am Herzen liegt und das ich auch versuche in der Organisation zu pushen. Vielen Dank. Das führt uns direkt in die Fragestellungen, die wir gerne miteinander besprechen wollen, nämlich das Thema Zusammenarbeit zwischen öffentlichen Organisationen und Privaten, heißt Public-Private Partnership. Der Verein PPP Schweiz hat sich 2020 selbst aufgelöst mit der Begründung, das neue Vorgehen zwischen öffentlich und privat, diese Partnerschaft, das sei nach dem PPP-Modell in der Schweiz verankert, die Aufgabe sei erledigt. Wie erledigt ist PPP für dich in deinem Arbeitsalltag? Also überhaupt nicht erledigt tatsächlich. Das Thema ist für uns sehr wichtig. Es hat viel Potenzial unter bestimmten Voraussetzungen. Also für uns ist das zum einen natürlich als gemeinnützige Stiftung eine Möglichkeit der Finanzierung, weil das etwas ist, mit dem wir auch zu kämpfen haben immer wieder. Wir sind eine private Stiftung und Partnerschaften haben immer die Möglichkeit, für uns auch finanzielle Einnahmen zu generieren, damit die Organisation überlebt. Reichweite, Sichtbarkeit ist auch wiederum ein Thema. Bei uns ist es ein Anliegen, für möglichst viele Patientinnen und Patienten erreichbar zu sein. Das heißt, solche Partnerschaften bieten auch die Möglichkeit, die Bekanntheit zu steigern. Und die Vernetzung ist natürlich extrem zentral. Man steht da im Gesundheitswesen nicht als alleinige Organisation da und nicht isoliert. Uns ist es ein großes Anliegen, uns zu vernetzen, auch über diese Art von Kooperation. Voraussetzung hat es aber natürlich schon. Die SPO ist eine unabhängige Organisation. Das ist ganz wichtig. Das ist eigentlich wie auch der wichtigste Wert. Es muss auch so sein als Patientenorganisation. Das heißt, wir müssen sehr stark natürlich auch sorgfältig auswählen, mit wem wir kooperieren, ob das kompatibel ist mit unseren Werten und unseren Anliegen, die Kooperation, und das natürlich auch transparent kommunizieren. Vielen Dank. Ja, du begleitest ja das Gesundheitswesen aus dieser Optik der Patienten. Das Gesundheitswesen ist stetig daran, sich weiter zu vernetzen. Wer soll die treibende Kraft für die Verbesserungen jetzt in diesem vernetzten Gesundheitswesen sein? Eher der Staat oder eher die Privaten? Bei Halten und Austauschen von Gesundheitsdaten, eine bessere Kooperation zwischen stationär und ambulant, Vernetzung bei der Informatik, die Interoperabilität fördern. Was geht bei der Prävention? Eher Staat oder eher Private? Einbezug der Patienten. Und nicht zuletzt soll es auch Beiträge geben zum Thema Sparen. Also zunächst mal bin ich der Meinung, dass die Patienten selbst, also eigentlich die Bevölkerung, in einer idealen Welt dafür zuständig sein sollte und das auch einfordern. Gerade wenn es zum Beispiel um Gesundheitsdaten geht, wäre das für mich eben in einer idealen Welt eigentlich eine Forderung, die bottom-up kommen sollte. Das heißt, wir brauchen als Bevölkerung das EPD beispielsweise. Ich als Patientin möchte meine Gesundheitsdaten beieinander haben. Ich habe daran ein Interesse. Ich möchte auch einbezogen werden. Das heißt, das müsste aus meiner Sicht aus der Bevölkerung selbst kommen als treibende Kraft, wozu es ja auch in einem Land wie der Schweiz Mittel gibt, mit direktdemokratischen Möglichkeiten. Wenn man jetzt so das Verhältnis Staat und Private anschaut, ich denke sowohl als auch. Was sich jetzt aus meiner persönlichen Sicht gezeigt hat, ist, dass es ohne staatliche Rahmenbedingungen
auch nicht ganz funktioniert, weil gerade das Thema integrierte Versorgung, es wird sehr lange schon diskutiert im Schweizer Gesundheitswesen. Und ich nehme auch mit unserer Organisation die Versorgung als immer noch sehr fragmentiert wahr. Also da hat es keine bedeutenden Fortschritte in den letzten Jahren gegeben. Das heißt, ich denke schon, dass vom Staat gewisser Druck kommen müsste und insbesondere jetzt auf Digitalisierung bezogen auch einheitliche Rahmenbedingungen und Finanzierung. Ich denke, es ist eine öffentliche Aufgabe, beispielsweise den Bürgern Tools zur Gesundheitsversorgung, digitale Tools auch zur Verfügung zu stellen. Und da ist das EPD ganz zentral, aber es muss natürlich dementsprechend auch finanziert sein. Das heißt aber nicht, dass man nicht Private beauftragen kann. Ich denke, es ist extrem wichtig, sogar auch im Sinne von Innovation, dass man selbstverständlich Private da ganz zentral mit einbezieht. In welchen Bereichen siehst du am meisten Optimierungspotenzial durch eine intensive Public-Private Partnerschaft? Also Haltung, Austausch von Gesundheitsdaten, bessere Kooperation ambulant, stationär, Vernetzung bei der Informatik mit der Interoperabilität, Prävention, Einbezug der Patienten, Sparen. Was gibt's für Optimierungspotenzial und wo ist es am meisten vorhanden? Also ich sehe überall Optimierungspotenzial in den Bereichen, aber ich glaube, was ganz Zentrales ist sicherlich der Umgang mit Gesundheitsdaten. Ich glaube, dass das sehr wichtig wäre, dass man echten Nutzen generiert, also dass die künftigen User vom EPD, aber auch von anderen digitalen Tools, die die Gesundheitsdaten bündeln, auch Anreize haben, das wirklich zu machen, denn alles steht und fällt damit, dass es attraktiv für die Nutzung ist. Und da sehe ich sehr großes Potenzial in diesen Kooperationen. Beim Einbezug von Patienten auch. Ich habe auch den Eindruck, dass das teilweise zum Beispiel so in der Start-up-Szene oder auch beispielsweise in der Pharmabranche bereits sehr früh erkannt wurde, dass das wichtig ist, oder in anderen Branchen bezieht man Kunden auch mit ein und dass man da sehr viel, also auch öffentliche Akteure, staatliche Akteure recht viel lernen können von Privaten, weil für Private das häufig viel selbstverständlicher ist, die Personen, die irgendetwas nutzen, eine Leistung nutzen, frühzeitig mit einbezieht, auch in die Entwicklungsphase. Also diese zwei Bereiche, finde ich, bieten sehr viel Potenzial. Ja. Vielen Dank. Ich würde es ganz konkret machen wollen und auf den Bereich der E-Medikation einzugehen. Denn da scheint uns ein Zustand erreicht, wo alle Grundlagen vorhanden sind. Es gibt Standards wie den E-Mediplan. Die Medikation wird digital geführt in den Kliniksystemen, in den Praxissystemen. Und alle scheinen irgendwie auf den Nutzen zu warten. Also wir haben die Eintrittsmedikation, wo man den Aufwand senken könnte, wenn man aufgenommen wird in einer stationären Einrichtung. Wir haben vielleicht weniger Nachfragen, weil einfach viel mehr klar ist. Es gibt die Möglichkeit, mehr Interaktionschecks zu machen. Und trotzdem ist in der Schweiz dieser Teil der Digitalisierung des Gesundheitswesens noch nicht da. Was könnte denn PPP hier beitragen? Also ich glaube, ein ganz zentrales Problem bei dem Ganzen ist die Steuerung. Es sind einfach unglaublich viele Akteure daran beteiligt und dementsprechend macht es die Steuerung extrem komplex. Ich glaube auch, dass es viele organisatorische Blockaden gibt. Es gibt Schnittstellen, das stimmt, aber es gibt auch viele Brüche, Systembrüche und fehlende Verpflichtungen. Ich glaube, der größte Beitrag ist die Interoperabilität. Das ist wirklich etwas, was auch gleichzeitig die größte Herausforderung ist. Und ich glaube, die Private-Public Partnerships könnten dazu beitragen, dass diese ganzen Systeme, also Klinik- oder Praxisinformationssysteme oder auch Apothekensysteme besser integriert werden könnten, gerade im ambulanten Bereich. Und dadurch, dass es daran im Moment scheitert, ist es eben auch für viele Patienten nicht relevant, das zu nutzen, denn viele Spitäler bieten es zwar an, beispielsweise das EPD oder auch verschiedene E-Mediplan zum Beispiel, Medikationsmanagement generell, aber sobald dann Patienten sich an ambulante Dienstleister wenden, ist der Bruch da. Und wenn man die an Bord holt,
dann, glaube ich, ist schon sehr, sehr viel gemacht an dieser Schnittstelle und dann wird das möglicherweise auch mehr genutzt. Vielen Dank. Ich möchte das nächste Thema anschauen, auch wieder konkret. Was könnte PPP denn zum Erfolg des EPD beitragen? Auch hier, glaube ich, ist es sehr interessant zu schauen mit Kooperationspartnern, wie man einen echten Mehrwert für Patienten bieten kann. Also ich muss darauf immer wieder zurückkommen, weil das EPD ist in der Schweiz einfach, das wird noch nicht häufig genutzt. Häufig ist es auch noch leer. Und wir hören das sehr häufig, weil wir auch Beratungen dazu machen, dass der Nutzen des EPDs wie noch nicht wahrgenommen wird. Und ich glaube, dass da sehr viel Potenzial besteht. Natürlich ist es eine PDF-Ansammlung, aber gleichzeitig ist das besser als nichts. Also ich finde, das ist ein erheblicher Fortschritt zu dem, was es vorher gab. Da gab es nämlich nichts. Das heißt, ich glaube, dass Private-Public Partnerships dazu beitragen könnten, echte Use Cases zu entwickeln, dass auch Patienten einen Mehrwert sehen. Dann vielleicht auch so Finanzierung von Supportleistungen, denn was man häufig auch unterschätzt, ist, dass der Weg zum EPD relativ komplex ist immer noch und dass gerade die Personen, die sehr profitieren würden vom EPD, noch Unterstützung brauchen, um es zu eröffnen und bewirtschaften zu können. Und das wäre für mich klassische Private-Public Partnership für den Support beispielsweise von den Personen und dann natürlich Anreizsysteme schaffen, oder? Das hat sowohl Patienten als auch leistungserbringende Anreize, zum Beispiel vielleicht auch Versicherungen, Kantone, Patienten selbst, Patientenorganisationen, Modelle entwickeln, mit denen sie wiederum mehr Menschen motivieren können, zum Beispiel ein EPD zu eröffnen. Sehr gerne, das sind spannende Anregungen. Vielen Dank. Da hoffen wir auch, das eine oder andere aufgreifen zu können. Vielleicht eben auch in einer Partnerschaft mit euch als private Organisation und anderen, die dann vielleicht von der Public-Seite kommen. Was würdest du dir als Vertreter der Privaten mehr von den Publics für die Digitalisierung des Gesundheitswesens wünschen? Ich denke, man müsste tatsächlich mehr Geld in die Hand nehmen, um auch Anreize zu schaffen, dass sehr relevante Akteure mit an Bord kommen, weil ich glaube, dass staatliche Akteure nicht unbedingt die besten Akteure sind, um das EPD zu den Menschen zu bringen. Da gibt es sehr viele Organisationen, die das besser könnten. Nicht nur Patientenorganisationen, sondern auch beispielsweise Hausärzte, also viele ambulante Dienstleister. Und das sind natürlich genau die, die dann nicht überzeugt sind vom EPD. Also man müsste einfach relevante Stakeholder an Bord holen und davon überzeugen. Und das läuft eben häufig einfach über Finanzierung. Und ich denke auch, es braucht einheitliche Rahmenbedingungen. Also das ist wirklich ein wichtiges Anliegen. Auch die Fragmentierung macht vieles komplizierter und man unterschätzt das auch manchmal, wenn wir als Fachpersonen im Gesundheitswesen agieren. Die meisten Menschen haben dieses Wissen nicht und sind schon orientierungslos in einem sehr komplexen System. Und ich glaube, da braucht es ziemlich viel mehr Sensibilisierung und Orientierung, also Dienstleistungen, die das unterstützen. Was wäre das Angebot jetzt von dir als Vertreterin einer privaten Organisation gegenüber den Publics zur besseren gemeinsamen Digitalisierung? Wir sind tatsächlich bereits mit Kantonen im Gespräch zu dem Thema. Also das EPD ist für uns sehr zentral und wir sehen da Potenzial beispielsweise bei Klienten von uns, also Menschen, die sich bei uns melden in den Beratungen, um sich zu informieren über das EPD und sie auch in Kooperation beispielsweise mit Kantonen zu begleiten, wenn sie eins eröffnen wollen und auch generell den Mehrwert des EPDs auch aufzuzeigen, weil wir natürlich direkten Patientenkontakt sehr viel haben und da wahrscheinlich auch glaubwürdig auftreten können. Liebe Susanne, vielen Dank für das Interview. Danke auch vielmals an dich.